Die Sonne ist gerade aufgegangen. Das Eis ist heute nicht so geheuer. Es macht Geräusche, als ob es irgendwo aufbrechen will. Also man traut sich nicht mehr unbedingt drauf, weil es hat getaut letzten 2 Tage. Heute und gestern waren es 0 Grad und heute sind es -5 Grad. Also man sollte schon aufpassen, was man jetzt macht. Aber trotzdem sind die Bilder schön, und wenn man noch ein Stück am Rand des Sees laufen kann, dann geht es auch.